Hallo meine lieben Freunde, hier ist Mo Tansen, ihr schaut Mo von VR. Wir sind noch auf Gili Air in der Nähe von Bali, aber umgezogen und haben jetzt ein wundervolles Haus. Hier ist es sehr, sehr groß, es gibt sehr, sehr viel Platz und vor allen Dingen auch fantastisches Internet. Und das wollte ich mal ausnutzen, um mit euch zusammen in den Pico Store zu gucken. Da gab es nämlich in letzter Zeit so viele neue Releases und vor allen Dingen auch Sachen, die demnächst rauskommen, die wahnsinnig interessant sind, ja. Und das wollte ich mir angucken, während Isa eine Runde im Meer schwimmt, werden wir uns ein bisschen über die Inhalte des Stores unterhalten. Er ist tatsächlich kein Witz, ja. Also in den letzten Locations hatten wir so okayisches Internet, aber es war sehr nervig, sowas zu machen. Moment, zack, zack, weil die ganzen Icons und so hier nicht nachladen, ja. Eine Warnung vorweg. Ich habe es jetzt angezeigt bekommen. Passt mal auf. Allgemein, Systemversion. So. Ich habe hier nämlich noch die gute alte 5.2.7 drauf und er sagt mir jetzt, ich kann updaten. Vorsicht, Leute, macht es eventuell erstmal nicht. Denn ja, es gibt eine Verbesserung, aber es gehen damit her auch kleine Problemchen. Irgendwie zum Beispiel laufen gewisse Apps, die man sich mit SideQuest holen kann, nicht mehr so richtig. Virtual Desktop ging auch eine Zeit lang nicht. Ich bekomme leider immer ein bisschen unterschiedliches Feedback. Irgendjemand hat zwischendurch gesagt, ja, jetzt geht's wieder. Aber seid ein bisschen vorsichtig. Bevor ihr euch die neue Betriebssystemversion installiert, informiert euch genau, ob die App, die ihr benutzen wollt, momentan noch funktioniert. Ja, da gab es nämlich ein bisschen Trouble, zumindest bei der 5.3.1, habe ich mir sagen lassen. Denn mir wird das seit heute das erste Mal angezeigt, dass ich updaten kann. Ich mache es aber jetzt auch erstmal nicht. Das vorneweg. Seid vorsichtig, überlegt euch das und erst wenn ihr von anderen Quellen gehört habt, dass jetzt alles fein ist, updatet. Der Store ist voller Sachen und wir gucken jetzt mal nach den Veröffentlichungen. Ich habe nämlich mein letztes Release-Video, glaube ich, zu Pistol Whip und Survivor Nation Zeiten gemacht. Ich glaube, das hier hattet ihr auch noch mitbekommen und seitdem gab es einiges Neues. Calvin Harris zum Beispiel, das ist ein VR-Konzert. Das passiert heute. Ich habe es vorhin schon gepostet. Ich glaube, das war um 21 Uhr bei euch. Bei uns ist das mitten in der Nacht. Ist aber kostenlos, ja. Könnt ihr euch runterladen und dann ein virtuelles Konzert angucken. Fancy. The Walking Dead, Saints and Sinners, Chapter 2 Retribution, habe ich jetzt sogar ein Video schon drüber gemacht. Awesome Game, ja. Ich hoffe, dass der erste Teil, der auch schon draußen ist, aber nur für Pico Neo 3 Link, merkwürdigerweise, dass er auch noch ein Update bekommt, dass er dann auf der Pico 4 läuft, weil eigentlich ist es cooler, wenn man den zuerst gespielt hat und dann den zweiten Teil spielt. Macht Sinn, ne? Aber wenn ihr das nicht habt und wollt, könnt ihr auch direkt da einsteigen. Passt. Color Connect ist ein kleines Puzzlespiel, ist okay. Das hier ist ein kleines Gruselspiel. Und Chess VR ist Schach und das ist sogar for free. Das ist kostenlos. Das könnt ihr euch einfach so mal angucken. Tower Defender ist ein kleines Tower Defense Spiel und Glory Guard fand ich ein bisschen lustig, wie das Titelbild aussieht. Das ist ein Actionspiel. Seht ihr, hat ein bisschen gedauert, bis es da bum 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 mit Waffen und so. Ich glaube, das werde ich mir mal angucken. Das finde ich irgendwie lustig. Und Wanderer ist ziemlich cool. Wanderer habe ich auch schon reingeguckt. Das ist nämlich so eine Art Google Street View in VR. Ihr könnt auf einer Karte euch eine Stelle raussuchen oder einfach vorwärts bewegen und kriegt dann immer so 360-Grad-Bilder um euch herum und könnt dann so die Straße lang gehen. Ja. Tatsächlich nur die Straßen, also ihr könnt nicht irgendwie von der Straße abweichen, aber das ist super interessant. Ich habe hier schon gesessen und die ganzen Gegenden, denen wir letztens gewohnt haben, mal angeguckt. Sehr, sehr interessant. Super schönes Ding, kostet irgendwie 9,99, kann ich absolut empfehlen. Das ist mal eine VR-Anwendung, die kein Spiel ist. Wanderer. Sehr schön. So, Totally Baseball. Ich kann mit Baseball nichts anfangen, bin kein Amerikaner, vielleicht könnt ihr das. Aber spätestens mit Golf, hier Golf 5 E-Club, habe ich jetzt auch schon ein paar gute Sachen drüber gehört. Das wirkt ganz anständig und Golf ist natürlich immer etwas, was für VR ganz super ist. Ja? Kann man ganz gemütlich im Zimmer stehen, zack, und ein bisschen was spielen. Da, im Multiplayer-Modus können sie online spielen. Geil. Ja, ich hoffe, dass man da wirklich zusammen rumstehen kann und miteinander spielen kann. Das ist eine schöne Geschichte. So, Magic Puzzle hat sich ein bisschen von unserem geliebten Puzzling Places inspirieren lassen. Allerdings baut ihr hier Drachen zusammen. Ja, es sind Drachen. Kostet aber auch nur 99 Cent. Und das gute Ultra Wings, den ersten Teil habe ich damals auf der PlayStation VR gespielt und sehr viel Spaß gehabt. Ja, es hat eher so ein bisschen abstrahierte Grafik, ist nicht fotorealistisch. Man konnte sich dann von so einem
namensgebenden Ultraleichtwing-Flieger bis hin zu kompakteren Flugzeugen hocharbeiten. Der zweite Teil macht da weiter und bietet dann auch Hubschrauber und so eine Geschichten. Also ein richtig schönes Flugspiel, um mal ehrlich zu sein. So viele haben wir gar nicht in VR, also auf dem PC gibt's mehr, aber spätestens auf der mobilen Plattform ist da ein bisschen die Luft dünn. Also absolute Empfehlung, 25 Euro Ultra Wings 2. Ich habe es mir jetzt auf der Pico noch nicht angeguckt, kann euch technisch nicht sagen, wie es ist. Das Spiel an sich ist aber toll. Tank Hunter ist eher ein strategischer Titel, sieht ganz madig aus. Sieht nicht gut aus. Also jetzt so vom Style her, ne? Aber ist bei Strategietiteln vielleicht auch nicht das Thema Nummer 1. Massworld, hier könnt ihr ein bisschen Mathematik üben. Bin mir nicht sicher, wer das möchte, aber hey. Und dann gibt's noch Cave Ticker, das kennen wir auch schon von anderen Plattformen. Ich habe den ersten Teil damals gespielt, es war ein bisschen schräg, deswegen habe ich an den zweiten nicht wirklich reingeguckt. Es gibt einfach zu viele geile Spiele, dass man wirklich nicht mehr schafft, sich alles anzugucken. Heutzutage, ja, 2017 sah das noch anders aus, da habe ich mir alles angeguckt. So, und jetzt kommt aber der Hammer, nämlich bei den Empfehlungen, da kann man auch schon sehen, was an Neuerscheinungen reinkommt. Und das Merkwürdige ist, dass jetzt in der Liste zum Beispiel 1976 Back to Midway gar nicht aufgetaucht ist. Ich weiß nicht warum. Ich liebe eigentlich dieses Genre, ja, also so vertikal scrollende Shoot-'n-Ups. Das habe ich gespielt, bevor ich VR entdeckt habe. Und das macht dieses Spiel hier für 12 Euro wirklich toll. Dann gibt es Passagen, wo man so ein bisschen in die dreidimensionale Perspektive wechselt und da wird's immer echt nicht so gut. Muss ich mal ganz klar sagen. Aber im Großen und Ganzen ist das von Ivanovich Games einer der besseren Titel. Ich kann ihn also empfehlen. Spätestens die normalen Shoot-'n-Up-Passagen machen einfach Spaß. Und man hat hier immer so lustige Effekte. Ja, ihr sitzt vor einer Leinwand, wo das Spiel abläuft und die Gegner kommen aber im dreidimensionalen Raum so reingeflogen und landen dann auf der Leinwand. Die hat auch so eine stereoskopische Tiefe. Ist wirklich cool. Kann man machen. Und vor allen Dingen, hier gibt's eine kostenlose Demo. Könnt ihr euch erstmal in aller Ruhe angucken, ob ihr das wollt. So, und die Leute, die es ganz neugierig sind, haben schon gemerkt, bei demnächst geht hier richtig die Luzi ab. Ja. Es ist ja manchmal so ein bisschen schräg bei dem Pico Store. Manche Sachen erfahren wir einfach gar nicht, ob und wenn sie kommen. Hier Ultrawings zum Beispiel, ne, ist einfach da plötzlich. Bumm. Und keiner wusste es. Von Back to Midway wusste ich auch nichts. Cave Ticker stand eine lange Zeit hier bei demnächst und ist jetzt endlich erschienen. Und jetzt gibt es The Room VR A Dark Matter. Ich liebe dieses Spiel. Ja, ich habe das auf der PlayStation VR gespielt. Ich glaube auch auf der Quest mal reingeguckt. Da gibt es mehrere Videos von mir. Guckt ruhig mal rein. Es hat wirklich coole Grafik, wunderschöne Atmosphäre. Ihr seid jemand, der einen vermissten Wissenschaftler sucht und es ist aber dann im Kern halt ein knallhartes physikalisches Puzzlespiel und das macht richtig Spaß. Also ich hatte bisher richtig, richtig Spaß. Ich habe es immer im Livestream gespielt mit Leuten zusammen, die mir helfen konnten, wenn ich nicht selber weiter wusste. Und ich fand aber auch, dass die Rätsel ein gutes Niveau hatten. Ne? Die waren so nicht zu schwer, aber auch nicht zu leicht. Das hat mir echt Spaß gemacht. Was soll ich sagen? Moss, kommt schon Leute, das absolut abgefahrenste Spiel, was wir überhaupt in VR haben, ja. Ihr begleitet diese allerliebste kleine Maus, Quill heißt die junge Frau, ja, das ist eine Mäusedame, auf ihren Abenteuer. Your time has come at last, dear reader. Tatsächlich begleitet ihr die junge Quill auch wortwörtlich, ja. Ihr seid selbst dabei, dieser Geist, den ihr eben gesehen habt, das seid ihr und ihr könnt in der Welt auch interagieren, ja. Ihr müsst mit euren großen Händen physikalische Puzzles lösen, aber auch die ganze Zeit die Maus steuern. Es gibt auch Action-Passagen, wo ihr kämpfen müsst und ein bisschen Rätselsachen. Das Ganze ist absolut charmant erzählt von einer einzigen, sogar deutschen Erzählerin, die sämtliche Stimmen spricht. Also unfassbar fantastisch. Wir haben auf den anderen Plattformen mittlerweile schon den zweiten Teil, ja, Mossbook 2. Ich schätze, der wird dann hier früher oder später auch aufschlagen. Der erste Teil hat es losgetreten. Unglaubliches Spiel, absolute Empfehlung. Ich schätze mal, das wird, wenn es rauskommt, wie auf den anderen Plattformen ungefähr 25 Euro kosten. Behaltet das mal im Hinterkopf. Blasten ist auch total nett. Das ist von den Leuten, die uns auch Demio gebracht haben. Ein Spiel davor war nämlich Blaston. Da duelliert man sich in VR. Ja, da gibt es so Bullet Time. Das ist unfassbar witzig. Am Anfang war das ein bisschen komisch mit dem Multiplayer, weil man da wenig Kontrolle hatte. Mittlerweile haben sie ja sehr, sehr viel gemacht und getan und das ist eine sehr, sehr schöne Unterhaltung und auch natürlich, wie alle Spiele in VR, wo man sich ein bisschen bewegen muss, auch ein bisschen was, um den Hüftspeck anzukämpfen. Das hier sagt mir gar nichts. Jumis Cell VR, keine Ahnung, was das sein soll, muss ich gestehen. Lebenssimulation oder Social Space? Ich weiß es nicht.
Puzzle. Ja, Puzzle und Casual. Sieht süß aus. So, dann haben wir The Stage, also Froome. Da passieren demnächst auch weitere Live-Konzerte. Da müsst ihr mal drauf achten. Ich werde auch versuchen, euch das immer bekannt zu geben, wenn ich davon erfahre. Das ist halt auch so ein Ding, ja. Irgendwie für Live-Interaktion und Konzerte, Social-Kram kommt demnächst. Und dann haben wir hier auch bemerkenswert Township Tale. Das ist schon sehr, sehr beliebt auf anderen Plattformen. Es geht auch sehr, sehr viel um Crafting. Ja, fühlt sich halt an wie so ein kleines MMORPG, ist aber kein richtiges MMORPG. Ich weiß nicht mehr genau, wie viele Leute da in eine Welt reinpassen. Ich glaube, es waren so 8 oder 16. Ja, müsst ihr mal gucken, das weiß ich jetzt nicht mehr genau. Aber ein paar Leute aus unserem Discord haben das eine Zeit lang auch heftig gesuchtet. Also sehr schön, was da auf die Pico zukommt. Und es wird immer mehr, ja. Es ist immer sehr viel Zeug, was hier in den Store gespült wird. Finde ich sehr gut. Alright. Ich glaube, jetzt haben wir es aber erstmal für heute. Das waren so die kleinen Release-News und Firmware-Update-Warnungen, die ich für euch auf Tasche habe. Vielleicht noch eine kleine persönliche Information. Ich hatte seinerzeit, als ich mit der Pico gestartet habe, mir einen Account gemacht und da auch schon viele Freunde gefunden, ja, Leute, die mich angefreundet hatten. Ich bin jetzt aber auf einem neuen Account, der ist MoFunVR, erstaunlicherweise. Und wenn ihr Lust habt, euch mit mir anzufreunden, dann schickt mir nochmal eine Freundschaftsanfrage auf den Namen, denn den anderen benutze ich jetzt nicht mehr. Und dann können wir demnächst mal Sachen spielen. Also vielleicht erst so richtig, wenn ich wieder in Deutschland bin. Ja. Die nächsten 10 Tage werde ich hier stabiles Internet haben, aber wie ihr wisst, wir sind hier im Urlaub und tatsächlich gibt's ja auch noch ein bisschen mehr zu tun, als nur in VR abzuhängen. Aber ich bin ehrlich gesagt trotzdem ganz froh, dass ich die Pico mit habe, weil so ein bisschen macht das schon Spaß, mal abends den ein oder anderen Index-File zu versenken oder so. Ja, ist schon eine nette Geschichte. Das war's erstmal von mir. Jetzt bin ich mal gespannt, ob ihr aufgeregt seid über irgendeinen der Titel, die hier gezeigt wurden. Sag mal bitte Bescheid, schreibt mir in die Kommentare. Ich freue mich auch immer über einen kleinen Gruß aus der Heimat. Das war's von mir. Abonniert den Kanal. Ich würde mich auch sehr über einen kleinen Klick unter diesem Video freuen, einen kleinen Like. Bis dann, Motensen MoFunVR. Immer für euch da. Und am Wochenende gibt es vielleicht sogar eine Live-Show, wenn wir wollen. Ja, bis dann. Bye-bye. Der Beste ist Mo. MoFunVR ist Mo. Der Beste ist Mo. Der Beste ist Mo. Der Beste ist Motensen MoFunVR.